Ich wollte ein guter Amerikaner sein. Ich wollte meinem Land dienen. Ich konnte es gar nicht erwarten, in meinen ersten Krieg zu ziehen. Wir haben sie! Da sind sie! Guck, Daddy, die Soldaten! Dein Bruder trainiert sehr hart, Tommy. Gewinnen oder verlieren, in der Schule, im Sport, im Leben. Solange man nur sein Bestes gibt, das erwartet Gott. Erst einmal, meine Herren, lassen Sie uns eine Sache klarstellen. Nichts ist stolzer als ein United States Marine. Unsere Väter mussten in den Zweiten Weltkrieg. Das ist jetzt unsere Chance, das zu tun. Das würde ich mir noch überlegen. Du könntest getötet werden. Hast du daran mal gedacht? Werte Jesus, hilf mir, mich richtig zu entscheiden. Manchmal meine ich sollte hierbleiben und niemals fortgehen. Aber ich muss fort. 13.000 Meilen. Das ist ein weiter Weg, um in den Krieg zu ziehen. Weißt du nicht, was es mir bedeutet, ein Marine zu sein, Dad? Seit ich ein kleiner Junge war, wollte ich das sein. Ich wollte meinem Land dienen. Ich will nach Vietnam. Und wenn es sein muss, werde ich dort sterben. Sie können jetzt nur versuchen, am Leben zu bleiben. Verstehen Sie mich? Verstehen Sie mich? In Chicago fühlt man sich langsam wie Alice im Wunderland. Die Dinge werden immer kurioser. Ah, gut. Na komm, komm hoch. Mach weiter, na komm. Mom, Ronnie kommt nach Hause. Mom, Ronnie. Nobody's right, if the bread is right. No, it's like here. Young people speak in their minds. I'm getting so much resistance from behind. Time will stop, hey, what's that sound? Everybody look, I am here. Warum sind Sie heute hier? Wir sind hier, um die Wahrheit zu sagen. Manche sagen, wenn du Amerika nicht liebst, verzieh dich hier doch. Verräter! Verräter! Aber ich liebe Amerika.